Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal Inga's Color Art. Es ist Urlaubszeit, viele fahren ans Meer, natürlich auch in die Berge, aber mein heutiges Bild ist eher von Wasser und Natur inspiriert, weshalb ich auch zu einem flüssigen Medium gegriffen habe, mit welchem ich mich heute beschäftige. Das Bild wird heute keinen großartigen künstlerischen Anspruch haben, sondern es ist einfach mal dazu gedacht, Dinge fließen zu lassen, im wahrsten Sinne des Wortes, zu gucken, was passiert und sich einfach von dem Medium Alkoholtinte und Isopropanol leiten zu lassen. Ich weiß, dass es auf YouTube viele wunderbare Künstlerinnen und Künstler gibt, die sich mit Alkoholtinten auseinandersetzen, wo ihr lernen könnt, wie ihr Rosen gestaltet oder großartige florale Elemente. Das findet auch alles auf speziellen Papieren statt, manchmal auch auf Leinwänden, aber das ist heute nichts, was ich euch zeigen will. Es geht heute einfach um das Sein, einfach darum, sich auf das Material einzulassen, verschiedene Werkzeuge zu verwenden, die ich sonst in meinen Acrylmalbildern benutze, und sich einfach leiten zu lassen und zu gucken, wo die Reise hingeht. Ich finde es manchmal sehr viel spannender zu experimentieren, Dinge so sein zu lassen, wie sie sind, und sich einfach auf das einzulassen, was passiert. Ihr werdet sehen, dass bei manchen Kameraeinstellungen und bei manchen meiner gewählten Farben es zunächst danach aussieht, als wären die Farben schmutzig, aber Alkoholtinten sind ein wunderbares Mittel. Und wenn ich sie mit Hilfe des Isopropanolalkohols fließen lasse, dann lösen sich die Farben meistens zu etwas sehr Schönem auf. Ich benutze einen sogenannten HDF-Malgrund und dieser hat eine beschichtete weiße Oberfläche, die aber nicht glatt ist, sondern ein bisschen körnig. Und diese Struktur ist es, was mich natürlich wieder völlig fasziniert, wenn ich euch hinterher das Bild in der Totalen zeige. Ich hoffe, ihr könnt euch auf diesen Prozess einlassen, einfach mal entspannen, etwas in dieser Richtung zu genießen, immer mit dem Gedanken im Hinterkopf, es muss nichts erreicht werden. Es darf einfach so sein, wie es ist. Ich habe hier jetzt nicht nur die Farben in Grün und Blau eingesetzt, sondern natürlich auch eine Metallic-Alkoholtinte, und es dürfte aufgefallen sein, dass die Metallic-Partikel immer oben auf der Alkohollösung schwimmen und auch oben nach dem Trocknen auf den Schichten liegen bleiben.
Es ist auch übrigens jederzeit möglich, die bereits angetrockneten Schichten mit Hilfe des Isopropanols wieder abzulösen. Der Fantasie sind also hier überhaupt keine Grenzen gesetzt und das macht dieses Medium, um einfach mal den Kopf auszuschalten und sich darauf einzulassen, was da passiert. Vor allen Dingen, weil es kein richtig oder ein falsch gibt, so unübertrefflich. Nach diesem Bild kann ich euch tatsächlich nur empfehlen, einmal mit Alkoholtinten zu arbeiten, zu sehen, wie diese miteinander interagieren und wie man mit der Zeit beginnt, in eine Art meditativen Prozess zu kommen. Ganz zum Schluss habe ich mir bewusst die Metallic-Farbe Gold noch einmal genommen, um damit 2 Akzente auf meinem kleinen Kunstwerk zu setzen und bin dann im Grunde genommen auch sehr zufrieden, weil ich mich auf diesen Prozess habe einlassen können und weil ich es zugelassen habe, dass nichts Bestimmtes entstehen musste. Es durfte alles so sein, wie es ist, und deshalb habe ich auch überhaupt keine Sorge, euch das fertige Bild zu zeigen und bin mir ziemlich sicher, dass auch ihr Lust habt, einmal mit Alkoholtinten etwas völlig Kreatives aus euch herauszuholen. Da diese besondere Malplatte nicht ohne weiteres an die Wand gehängt werden kann, filme ich euch sie so einmal ab und ihr könnt trotzdem den Detailreichtum der aufgetrockneten Alkoholtinten wahrnehmen, und ich finde, auch dieses Gold verleiht diesem kleinen Kunstwerk immer noch etwas Spezielles und ich gucke es mir tatsächlich auch gerne an. Ich danke dir fürs Zusehen, ich danke dir fürs Zuhören und ich danke dir vor allen Dingen dafür, dass du dich auf diesen Prozess hast einlassen können. Ich freue mich sehr über ein Like zu diesem Video. Ich freue mich auch, wenn ihr mein Video in den sozialen Netzwerken teilt, und ich freue mich über Kommentare, vor allen Dingen, wenn sie konstruktive Kritik beinhalten. Ich wünsche dir eine schöne Woche und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal.